sortir. Vous laissez sortir, ma chère. Bien, monsieur, s'il te plaît. Mademoiselle. Monsieur. À vos souhaits. Monsieur Paul Arnaud, Mademoiselle Héloïse... Qu'est-ce que vous faites de beau, vous? J'avais soif. Surprise devait être la première d'une série assez divertissante. À la vérité, l'existence jusqu'alors sportive de Léon Hautepin... Excusez-moi, monsieur, non, mais j'ai pas entendu le réveil. Déjeuner. Non, j'ai pas de temps. Oh, que c'est joli. Ça, je la vois, hein, Mademoiselle, qu'est-ce que tu fais là, toi? Hein? Bah, figure-toi, hier soir, j'ai oublié mon chapeau, lit. Cherche-le parce que moi je suis pressé, je suis en retard, voilà. Oh, dis donc, non, je voulais te demander, dis donc, as-tu déjà pris le petit déjeuner au lit? Denn jetzt hatte ich meinen eigenen Dosenöffner. Er saß heute Nacht vor meiner Tür. Ich habe ihm was zu fressen gegeben und da ist er nicht mehr gegangen. Nicht so laut. Ja, Entschuldigung, ich reagiere nur allergisch auf Katzen. Er fühlt sich schon wie zu Hause. Er kriegt ja auch genug zu fressen. Wo will er denn hin? Kleines Verdauungsschläfchen nehme ich an. Beute, die aus Dosen kommt und ein warmes, weiches Nest zum Schlafen. Ja, aber so ein Tier gehört doch nicht ins Bett. Flöhe, Würmer, Vogelgrippe. Außerdem hat vor kurzem doch Ihre Frau geschlafen. Finden Sie es nicht etwas pietätlos, dass eine Katze ihren Platz einnimmt? Du bleibst draußen. Vielleicht hat Frau Fischer recht. Du kannst nicht im Bett schlafen. Und wenn der Winter kommt, dann friert er. Ich hätte mich rausschmeißen müssen. Der riecht niedlich. Ja, ich finde, es sieht ganz schön aggressiv aus. Allein wenn ich an die Katerkämpfe denke, die Geräusche. Also ich krieg da eine Gänsehaut. Ach was. Ich gebe Putschi was zu fressen, damit er sich beruhigt. Kommst du noch auf einen Kaffee zu mir? Ja. Evchen, du kommst mir gerade recht. Keine Zeit, Papa. Neue Bestellung, Herr Wagner. Gesundheit. Kinder, ist er nicht großartig? Süß. Ich werde alle seine Vorstellungen im Tivoli besuchen. Ach, hör doch mal auf mit Niesen. Lächle mal. Gustav, jetzt habe ich noch eine Idee. Mit diesem Lächeln, das du bitte beibehalten wirst, sprichst du sofort den Fabiani an, dass er bei uns auftritt. Aber Papa. Nee, nix, Papa. Gustav, stell dir vor, in den Frühling mit Fabiani. Na, wenn das nicht zieht. Gesundheit. Ja. Mach schon. Ja. Siehst du? Ich hab's ja immer gesagt. Mit dem dünnen Fummel da rumlaufen, da musst du dir doch was wegholen. Ausgerechnet jetzt, wo du am Sonntag singen sollst. Ach, geh. Ist das Wasser heiß? Gleich. Fritz! Ja? Bring mal ein Aspirin. Komme gleich. Und da wird geschwitzt, hörst du? So was Leichtsinniges. Prösterchen. So, hier sind die Aspirin. Sind sie auch die richtigen? Na, meinst du, ich gebe ihr Abführpillen gegen Schnuppen? Das kann man bei dir nicht wissen. Was ist denn da drin? Na, Moment mal. Meine Damen und Herren, Sie sehen hier richtiges, nasses Wasser. Fass mal rein, Fräulein. Achtung. Simsalabim. Prima. Immer derselbe Blödsinn. So, und du ziehst dich jetzt aus und gehst ins Bett. Marsch. Was trägt er im Bett? Ach, von dir ist doch gar nicht die Rede. So, jetzt wird schön stille gelegen und geschwitzt. Das hilft ja bei mir doch nichts.
Lieber will ich gar nicht singen. Du wirst am Sonntag singen, mein Kind. Und den Schnupfen bring ich dir auch weg. Auf! Ist ja viel zu heiß. Nur ist hier noch. Achtung! Also, hör auf mit dem Blödsinn. Also, dieser Mann, das ist doch nicht zu sagen. Der das Signor, das heißt guten Abend. Ich weiß ja, aber er spricht doch auch Deutsch. Er kommt, nicht niesen. Ah, da sind Sie ja entzückend. Bezaubernd, viel schöner als neulich. Ja, wir sehen uns gleich. Comme disait Lévi-Strauss, le monde est petit. Triste et tropique. C'est que je suis allergique à la poussière. Pas de chance, ça, pour une universitaire. Oh, vous savez, la chance, moi... Pour les guerriers maoris, qu'est-ce que je peux vous offrir? Massacre à la tronçonneuse. Le sujet des 3e cycles. Là. Ah. Au fait, pour mon sujet de thèse, j'ai une autre idée. Vous connaissez la tribu Macaco, sur les rives nord-ouest du fleuve Yuba, au Guatemala? Votre cousine aussi est allergique. C'est génétique, ces trucs-là. Scusate, figurati. Chi non starnutisce al giorno d'oggi? Ma certo, le allergie crescono, eh? Crescono? No? Lo sai perché? Te lo dico io, perché gli alberi producono, a causa, per difendersi dall'inquinamento, poraccia, un tale, ho capito, ho detto poraccia, mica ho detto e ridevo perché gli starnutivi. Gli alberi producono un tale quantitativo di polline per difendersi dall'inquinamento e noi non siamo più in grado di Perché il smaltirlo. polline protegge l'inquinamento? Evidentemente gli alberi per autodifendersi hanno bisogno di produrre più polline. Ma è una tua ipotesi? No, è un'ipotesi scientifica che mi hanno detto e a me mi ha convinto. Ah beh, certo. Perché il polline è per la riproduzione, E capito? quindi? E quindi evidentemente l'inquinamento gli dà la sensazione agli alberi di non avere la riproduzione, perché mi devi deridere sempre, mi hai sempre deriso tu. Non è Mi proprio deridi, vero. sì, mi deridi, mi Cerco hai di sempre capire. deriso. No, cercando di capire ma deridendomi così, questa è la tua espressione mentre cerco di capire. E perché? Perché dovrebbero produrre più polline? Ah. Beh, mi sento bene, ho gli occhi lucidi, guarda. Non mi pare. Mi sento un po' come di temperatura. Ah sì? Guardi, gola. Sì.